willkommen bei uns in der Feuerwelt Hoga Kaminfeuer AG. Rund ums Thema Feuer bieten wir alles aus einer Hand. Vom einfachen Schmineofen zum Pelletofen bis zum eingebauten Schmine. Natürlich sind wir auch bei Aussenfeuerstellen Ihre Ansprechperson. Von einfachen Grillschalen haben wir natürlich auch etwas Innovatives. Und zwar etwas, wo man drauf grillieren kann. Außerdem haben wir auch Pelletgrill. Bei den Pelletgrill haben wir die Möglichkeit, das Praktische von einem Gasgrill, wo man innerhalb von 15 Minuten anfangen zu grillieren, aber auch den Holzgeschmack, den man natürlich nur mit Stückholz erreichen kann. Besuchen Sie uns in unserer Ausstellung in Wettingen an der Schwimmbadstrasse 33. Wir haben bei uns über 90 Öfen ausgestellt. Gerne sorgen wir auch bei euch für Ihre Wärme.